Servus, hello. Schön, dass du wieder mit dabei bist bei einer neuen Folge Kaffee Latte Robert und Kommandante C40 mit verschiedenen Kaffeeröstungen. Mehr gleich. So, für alle, die neu dabei sind, am besten ihr schaut euch das erste Video an. Da habt ihr eine längere Beschreibung, worum es geht, was ich mache. Hier ganz kurz. Wir haben immer den Robot von Kaffee Latte, die Kommandante C40 und je nach Folge eine andere Kaffeeröstung. Ich versuche herauszufinden, wie viele Klicks auf der Kommandante sinnvoll sind, beziehungsweise mit welchem Druck gehe ich dann am Robot runter, um das zumindest für mich perfekte Ergebnis rauszubekommen. Ganz wichtig, ich möchte hier vorgestellten Kaffees nicht bewerten. Ja? Ich möchte nicht sagen, der ist gut oder der ist schlecht. Soweit einmal in Kürze zu dem, was ich hier mache. Mein heutiger Kandidat ist die Benson Blend von Benson Coffee. Wer ist Benson Coffee? Benson Coffee, dreimal Benson Coffee, ist der Benjamin, ich hoffe ich sage es richtig, Poschgei. Zweimal deutscher Röstmeister geworden und auch Dritter und Vierter schon geworden bei den Weltmeisterschaften. Also ich habe den wirklich schon länger am Radar. Er ist eigentlich ausgebildeter Tischler. Er hat lange Zeit für einen anderen Betrieb geröstet und hat sich dann halt irgendwann selbstständig gemacht. 2017, da ist das Ganze so ein bisschen ins Rollen gekommen. Wo er sich sieht, und das finde ich ganz gut so auch ausgedrückt, er möchte, dass der Kaffee am Ende, den du in der Tasse hast, eigentlich das widerspiegelt, wo er herkommt. Die Kaffeebohnen sind zum großen Teil, ich glaube, er hat gemeint, so ca. 50% Bio bei ihm. Er röstet aber momentan noch nicht in seiner eigenen Rösterei, er röstet in einer Fremdrösterei und die sind nicht biozertifiziert. Somit kann er es nicht auf seine Kaffees schreiben. Um biozertifiziert zu werden, müsste er eine eigene Rösterei haben, die wiederum biozertifiziert sein müsste. Ob es wirklich wichtig ist, ja, sagen wir, ich hätte genau den gleichen Kaffee, der eine wäre Bio und jetzt draufstehen und der andere wäre Bio und jetzt nicht draufstehen, würde ich zum Bio-Kaffee greifen, wo das oben steht. Andere Leute interessiert das nicht, jetzt kommt der Wortwitz, die Bohne. So viel einmal zu Benson Coffee. Benson Blend. Das Ganze ist ein 100% Arabica, 70-30, also wir haben 70% brasilianischen und 30% indischen Kaffee. Und da sind wir schon ein bisschen am Punkt, wo es schwierig wird, weil ich finde weder im Internet noch auf der Packung eine Beschreibung, was genau drinnen ist. Das ist vielleicht dem einen oder anderen vollkommen blunzen, mir nicht so. Und die Sache ist diese, der Benjamin weiß es auch nicht genau. Das heißt, er hätte es mir jetzt wahrscheinlich rausfinden können, was genau drinnen ist und hätte aber wieder anfragen müssen, so viel Zeit habe ich auch wieder nicht gehabt. Das ist auch nicht immer komplett gleich. Was ich schon sagen kann, ist zumindest bei dem, den ich gekauft habe. Der brasilianische ist zumindest bei mir ein Pulp Natural, kommt dann wieder von 3 verschiedenen Farmen, das ist schon immer gleich. Die Varietät ist bei mir Yellow Bourbon. Jetzt werden die aber auf einem gewissen Geschmacksprofil verkauft. In einem Jahr ist ein bisschen mehr Catuai drin, im nächsten Jahr ist gar keiner drinnen, ja? Je nach Geschmack. 30% von dieser Blend sind ein Washed India und da konnte mir der Benjamin leider gar nicht sagen, welche Varietät drin ist. Also er kommt auf jeden Fall von einer Farm aus Yellowkodische, Yellowkodike. Das heißt, wir haben hier eine 70-30 Blend, bei der wir leider nicht wissen, was ganz genau drin ist. Diese beiden Bestandteile werden dann separat geröstet. Eine mittlere Röstung, sehr gleichmäßig. Auf der Packung geben sie an als Geschmacksrichtung. Vollmundig, Kakao, Mandel, Rohrzucker. Das spießt sich ein bisschen mit dem, was sie im Internet angeben. Kakao, Nuss, Rohrzucker, dezent blumig. Was sie im Internet sagen, das spießt sich natürlich nicht komplett, ja. Haselnussfarbene Crema, voller Körper. Ein Allrounder für jeder Mann und jeder Frau. Kein Röstdatum drauf. Es ist wieder ein Mindesthaltbardatum drauf, aber ich würde es halt immer schön finden, wenn es draufsteht. Ich habe mit Benjamin auch kurz darüber geredet. Er hat eigentlich gemeint, ja, es ist für ihn klar, dass wenn da das Mindesthaltbardatum drauf ist, dass das mit dem Röstdatum relativ klar ist. Außerdem, auch hier gehe ich wieder davon aus, dass unter Umständen nicht an einem Tag geröstet wird, sondern vielleicht an mehreren Tagen und das dann zusammengelegt wird und somit kein eindeutiges Röstdatum drauf gedruckt werden kann. Dieser 1 Kilo Kaffee da hier hat
keinen Aromaverschluss. Ich muss allerdings sagen, dass die kleinen Packungen haben sehr wohl einen Aromaverschluss. Ich verstehe nicht, warum die großen Packungen keinen haben. Ich muss aber ehrlicherweise gestehen, ich weiß nicht, ob es irgendeine andere Kaffeemarke hätte, die ich kenne. Vielleicht weiß jemand von euch, warum bei diesen großen Packungen kein Aromaverschluss ist. Schreibt mir das bitte unten in den Kommentaren. Ideal für Siebträger, Herdkanne, Vollautomat und natürlich Filter. Also auch hier haben wir wieder mal den Fall, funktioniert offensichtlich für sehr viele Zubereitungsarten. Ob die Benson Blend wirklich so ein Badass Coffee ist, wie auf der Packung steht, das schauen wir uns jetzt an. Ich würde sagen, machen wir einen Kaffee. Die haselnussfarbene Creme, das stimmt. Vollmundig Kakao, Mandel, Rohrzucker. Jein. Vollmundig ja. Man hat hier schon einen fruchtigeren Kaffee, aber auch nicht zu extrem. Das ist ein sehr blumiger Kaffee. Blumig ist ein schwieriges Wort, weil was heißt blumig? Für mich bedeutet blumig durchaus, dass er Säure hat. Er ist frisch. Er hat eine Süße, die allerdings für mich keine zuckrige Süße ist. Würde man mir ihn einfach so geben, hätte ich ja fast darauf getippt, dass da ein Robuster drinnen ist. Was ich mir noch aufgeschrieben habe als Geschmacksnuance, und das finde ich witzig, weil das gar nicht vorkommt beim Benjamin. Also in der Nase, finde ich, hat er eine Himbeernote. Ich stimme zu, dass dieser Kaffee definitiv vollmundig ist. Ich finde, er schmeckt jetzt nicht zu süß. Also da finde ich eben das Blumige eher. Mandelig, Kakaonote, ja. Der Puck ist immer sehr ausgeglichen gewesen, sehr even. Ich hätte ja darauf getippt, dass die Bohnen in sich so gut geröstet sind, so ausgeglichen, dass das Mahlergebnis sehr uniform ist. Ich werde in weiterer Folge beobachten, ob das ein Qualitätsmerkmal ist. Ich finde nicht, dass das diese klassische Third-Wave-Röstung daher wäre. Von dem her finde ich das auch interessant, weil der Benjamin auch selber sagt, er sieht sich zwar in dieser Third-Wave-Ecke, er ist aber, glaube ich, auch nicht überzeugt davon, zu hell zu rösten. Von dem her vielleicht das Beste aus beiden Welten. Ja? Ich habe 18 Gramm Kaffee und 66 Gramm Wasser. Auf der Kommandante war ich mir am Anfang nicht ganz sicher, aber ich bin dann relativ schnell drauf gekommen, 7 Klicks. Ich mache dann 5 Sekunden Pre-Infusion. Man kann aber durchaus bei der Blend bis zu 15 Sekunden Pre-Infusion machen. Bei dem Kaffee habe ich das Gefühl gehabt, umso länger die Pre-Infusion ist, umso weniger Säure hat er. Er wird aber schwerer im Koffein. Da dieser Kaffee aber meines Erachtens sehr schöne Säuren hat, wollte ich da jetzt gar nicht unbedingt länger werden in der Pre-Infusion. Und gehe dann relativ genau zwischen 7,5 und 8 Bar runter. Da wünscht man sich dann beim Robot fast ein genaueres Meter. Mit 7 Klicks habt ihr bei der Benson Blend wirklich eine relativ weite Range, in der ihr fahren könnt. 8 Bar auch gut, 7 Bar auch gut, 9 Bar waren auch gut. Kurz vor 8, dort wird dieser Kaffee meines Erachtens am besten. Ist modern, hat diese Obstnote, meines Erachtens Himbeere, eine sehr gute Espresso-Struktur, schön komplex, hinten raus Kakao. Man kann dann diese einzelnen Noten nochmal verstärken, indem man sich ein bisschen mit dem Bar spielt am Robot. Aber das Gesamtpaket, wo es bei anderen Cafés manchmal ein bisschen schwieriger ist, das bleibt euch hier gut erhalten. Was mir halt nicht so gefällt, ist, er könnte schon ein Röstdatum drauf haben, der Kaffee. Das wäre für mich schon schwer okay. Ab einem gewissen Preis, den man für den Kaffee zahlt, wäre es auch okay, wenn es oben steht, wo er dann genau herkommt. Muss nicht sein, ich würde es schön finden.
Wo wir gerade beim Preis sind. Die Benson-Blend bekommt ihr für 7,90 € für 250 Gramm. Es kommt wirklich jedes Mal ein extrem ähnliches Geschmacksbild heraus. Und das finde ich auch schön, weil da gibt es halt andere Cafés, wo bei gleichen Einstellungen jedes Mal was anderes rauskommt. Das ist der Grund dann, warum man sich vielleicht keinen Kaffee kauft, weil man sich dann halt irgendwann einen gekauft hat, der jedes Mal anders schmeckt, obwohl man alles richtig macht. Das ist bei dem Kaffee wirklich nicht der Fall. Gerade für Leute, die so ein bisschen einsteigen wollen, ist das sicher eine gute Wahl. Man darf dann aber auch nicht erschrecken, wenn man dann mal ein bisschen einen schwierigeren hat. Schwieriger Kaffee wird oftmals dann mit ein bisschen komplexeren Aromen belohnt. Das war's auch schon wieder für diesmal. Wie schmeckt euch der Kaffee von Benjamin so? Ist euch eigentlich wichtig, ob Bio am Kaffee oben steht oder ist euch das vollkommen egal? Gibt es irgendeinen Kaffee, den ihr mit dem Setup gerne durchgetestet hättet? Schreibt mir das in den Kommentaren. Wo ihr den Kaffee von Benjamin bekommt, das verlinke ich euch unten in der Beschreibung, genauso wie den Robot und die C40. Und falls euch das Ganze gefallen hat, dann lasst mir doch ein Like da, beziehungsweise drückt die Abo-Glocke. Dann verpasst ihr euch das nächste Video nicht mit einer weiteren spannenden Kaffeeröstung. Und ja, ich würde sagen, zu einem guten Kaffee passt auch immer eine gute Mehlspeise. Entweder selbst gemacht oder vom Bäcker eures Vertrauens. In diesem Sinne, ich wünsche euch was. Tschüssi, Baba.